Schnell hin und her, Schwank. Können wir das mal haben? Vielleicht mal auf... Ja. Hin und her, Wand hier. Ja, das sieht gut aus. Was da oben? Ja, sehr schön. So kann's sein. Ja, ja, die Lücken können geschlossen werden. Ja, das sieht trefflich aus. Alle, die mit uns auf Kappappapparen müssen Männer mit Bärten sein, Alle, die mit uns auf Kappappappappappen müssen Männer mit Bärten sein. Jan und Hein und Klaas und Pitt, die haben Bärte, die haben Bärte. Jan und Hein und Klaas und Pitt, die haben Bärte, die fahren mit. Alle, die Weiber und Bärten sein müssen Männer mit Bärten sein. Alle, die mit uns auf Kappappappappappappappen müssen Männer mit Bärten sein. Jan und Hein und Klaas und Pitt, die haben Bärte, die haben Bärte. Jan und Hein und Klaas und Pitt, die haben Bärte, die fahren mit. Und alle, die mit uns auf Kappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappappapp Jan und Hein und Klaas und Pett, die haben Bärte, die wahren Wirt. Und alle, die tot und Teufel nicht fürchten, müssen Männer mit Bärten sein. Alle, die tot und Teufel nicht fürchten, müssen Männer mit Bärten sein. Jan und Hein und Klaas und Pett, die haben Bärte, die haben Bärte. Jan und Hein und Klaas und Pett, die haben Bärte, die wahren Wirt. Und alle, die endlich zur Hölle mitfahren, müssen Männer mit Bärten sein. Alle, die endlich zur Hölle mitfahren, müssen Männer mit Bärten sein. Jan und Hein und Klaas und Pett, die haben Bärte, die haben Bärte. Jan und Hein und Klaas und Pett, die haben Bärte, die wahren Wirt. Jo! Dankeschön! Dankeschön! Sehr toll, sehr toll, sehr toll. Aber ehrenreich ist es! Vielen Dank!